Hi, hier ist wieder eure Julia von Edeka. Diesmal mit unserem neuen Format Vegan Impossible, in dem originale Klassiker vegan interpretiert werden. Das heißt, ich werde gleich ein Duell gegen einen Überraschungsgast kochen. Und am Schluss wird es ein Tasting geben und ein Gewinner oder eine Gewinnerin gekürt. Ich bin super gespannt, gegen wen ich jetzt gleich kochen werde. Am Senf bist du gescheitert, als du ihn ausgesucht hast. Nein! Dein Bacon ist ganz schön geil. Das wird sehr vielen Italienern sehr wehtun. Was brauchst du denn jetzt noch so lange? Dann muss ich jetzt Anfängerfehler. Andong, hi. Hi, Dich Julia. Kenn ich doch. Falls ihr ihn noch nicht kennt, stell dich vielleicht kurz vor. Ich bin Andong vom YouTube-Kanal My Name is Andong. Bei mir geht es immer ums gute Essen. Manchmal auch darum, wo das Essen herkommt. Manchmal wird ein bisschen gereist. Es wird auf jeden Fall viel gekocht und sehr viel gegessen. Jetzt gibt es gleich ein Rätsel. Und wer es dann zuerst errät, der kriegt gleich beim Kochen einen Vorteil, ne? Sollen wir loslegen? Ja. Okay. Ei. Schwein. Schweineeier, Eierschweine. Okay, Was, was mit Ei, Weizen? mit Schwein und mit Weizen. Spaghetti Bolognese? Spaghetti Carbonara. Spaghetti Carbonara. Ich glaube, du kriegst den Punkt. Du hast den gleichen Vorteil. Alright. Okay, also Spaghetti Carbonara kenne ich auf jeden Fall als Spaghetti-Gericht. Das kriegen wir, glaube ich, schon mal ganz gut vegan hin. Ich würde es natürlich andicken. Da ist normalerweise ein bisschen Ei drin, ein bisschen Käse. Das macht das Ganze schön cremig. Ich glaube, den Käse würde ich mit Hefeflocken machen. Und die Cremigkeit vom Ei, Kichererbsenpulver oder irgendwie sowas. Mit dem Bacon, mit dem Speck, das wird richtig schwierig. Und spontan fällt mir dazu vielleicht geräucherter Tofu ein oder sowas. In so kleine Würfel schneiden. Aber ey, das wird auf jeden Fall eine Challenge. Also bei der cremigen Soße, das kriege ich, glaube ich, hin. Da gibt es ja ganz gute vegane Alternativen. Bei den Baconwürfeln bin ich gerade so ein bisschen überfragt, wie ich die vegan mache. Ich hoffe, dass ich da gleich ein bisschen inspiriert werde von der Zutatenauswahl. Ansonsten frage ich mich auch, wie gut Andong Bescheid weiß. Er macht sich ja schon mal mit der Küche bekannt. Ich gehe jetzt mal hin, dann gucken wir, was wir zur Auswahl haben zum Kochen. 1, 2, 3. What the? Warte. Ach so. What the? Ich darf starten. Ja, und die Zutat, die du genommen hast, ist dann weg. Die darf ich dann nicht mehr benutzen quasi. Okay. Die größte Challenge wird sein, den Speck hinzubekommen. Wir haben hier so ein paar Varianten, die funktionieren könnten. Ja. Kräuterseitlinge, finde ich, sind eine fantastische Art, sehr, sehr fleischige Texturen herzustellen aus veganen Zutaten. Deshalb schnappe ich sie dir weg. Ich starte mit den Hefeflocken. Ah, die Nudeln. Hartweizen und Vollkorn. Ja. Na dann viel Spaß mit Vollkornnudeln. Tomatenmark. Kichererbsenmehl. Paprika geräuchert. Zum Glück gibt es hier ja noch was Rauchiges. Einmal Rauchsalz und einmal Liquid Smoke. Riecht nach Lagerfeuer. Nehme ich. Es gibt ja Tofu geräuchert und Tofu Klassik. Man würde ja jetzt denken, wahrscheinlich ist geräuchert besser, aber ich will ja selber entscheiden, welchen Räuchergeschmack ich da reinpacke. Ich habe, glaube ich, mehr Kontrolle, wenn ich den nehme. Pfeffer. Okay, ich nehme Senf. Weil überall, wo man Senf drauf macht, das schmeckt hinterher wie Fleisch. Okay. Kokosblütensirup. Hafersahne. Ein wenig Paprika. Gibt sonst nichts mit süß? Ach so, Kokosblütenzucker. Ja, nehme ich den. Mist. Ich glaube, ich habe noch Lust auf Miso-Paste. Andong, meinst du, wir haben alles? Ich habe Schiss, aber okay. Wir legen los. Yes. Andong, bevor wir loslegen, Jawohl. wir haben Post. Willst du mal gucken, was da drin steht? Ich habe jetzt ein bisschen Angst. Vor allem, weil da jetzt ein Buzzer steht. Ihr habt 35 Minuten Zeit, um die Spaghetti Carbonara vegan zu kochen. Die Zeit beginnt mit dem Drücken des... Du kennst dich hier nicht aus, ne? Nee, ich kenn mich nicht aus. Du hast den Heimvorteil. Aber Ja. dafür sieht es auch aus, als würdest du Spaghetti mit Ketchup machen oder so. Den Bacon mache ich ja aus Kräuterseitlingen. Meine Idee ist, die jetzt in kleine Stücke zu schneiden und in eine Art von Marinade zu baden, die halt die Grundgeschmäcker von Bacon hat für mich. Das ist süß, salzig und ein bisschen rauchig. Du bist ja so ein bisschen Pasta-Profi, ne? Pasta-Profi würde ich mich jetzt nicht nennen, aber ich bin auf jeden Fall ein Pasta-Fan. Ich hatte mal einen italienischen Mitbewohner und für ihn waren Pasta-Formen immer unglaublich wichtig. Von ihm habe ich sozusagen auch gelernt, dass diese Form alles ausmacht. Und seitdem versuche ich für jede Pasta-Form die perfekte Soße zu finden. Und das ist zum Beispiel eine kleine Serie, die es bei mir auf dem Channel gibt zurzeit. Dein Kanal ist natürlich jetzt hier oben einmal verlinkt, damit ihr mal gucken könnt. Ich mache gerade den Bacon aus Tofu. Der wird jetzt einmal mariniert. Und damit fange ich an, damit er möglichst lange Zeit hat, in der leckeren Marinade zu schwimmen. Tomatenmark. Ich scheitere schon am Senf. Ah, jetzt habe ich's. Am Senf bist du gescheitert, als du ihn ausgesucht hast. Ich weiß gar nicht, wie du ohne Senf machen willst, dass das nach Fleisch schmeckt. Boah, sehr, sehr rauchig. Davon, ich glaube, 2, 3 Tropfen
mehr als genug. Okay, das waren auf jeden Fall mehr als 2, 3 Tropfen. Es gab ja eben noch andere Varianten, ne? Wie wir den Speck hätten machen können. Richtig viele. Ich habe wirklich überlegt, nehme ich jetzt Tofu, nehme ich die veganen Produkte. Man ist sich das gar nicht bewusst manchmal, wie viel Spielraum man da eigentlich hat mit veganen Produkten. Hey, das habe ich gesehen. Das habe ich genau gesehen. Denk nicht, dass du damit davon kommst. Ich dachte, das merkst du vielleicht gar nicht. Darf ich bei deiner Soße gleich mal riechen? Ja, wenn du auf Lagerfeuer stehst. Hier, riech mal. Ja, also Ist gut, ne? riecht so ähnlich wie meins. Ich fange jetzt mit den Nudeln an. Ich habe noch ein Ohr, dass du sagst bei deinem Kanal, man braucht gar nicht so viel Wasser für die Nudeln, wenn man nur regelmäßig rührt. Das ist tatsächlich mein Trick. Ich werde es auch gleich probieren. Du nimmst einen richtig großen Topf. Ich werde meine Nudeln tatsächlich in der Pfanne kochen. Dann wirst du mal sehen, passen deine Spaghetti in diesen Topf. Ich war kein Streber in der Schule, aber ich kann sehen, wie. Wie? Naja, nach einer Minute. Wie, du legst die jetzt gleich wirklich da rein, oder was? Ja, natürlich. Guck mal, meine passen so gut. Zufall? Ich glaube nicht. Oh mein Gott, ganz ehrlich, komm. Das ist jetzt schon ein bisschen geil. Also ab in die Pfanne mit dir. Boah, das fängt schon an, richtig gut zu riechen. Das ist wie so ein geiles Würstchen langsam schon. Das ist wirklich richtig nice. Ich bin sehr, sehr, sehr happy. Okay, jetzt muss ich mich langsam an die Soße machen. Die Cremigkeit, die normalerweise vom Ei kommen würde, da will ich ja versuchen, mit Kichererbsenmehl zu arbeiten. Dann braucht das Ganze etwas Wasser. Das verquirle ich jetzt schnell. Du hast ja den Vorteil, dass das jetzt gar nicht deine erste Runde Vegan Impossible ist, richtig? Nee, ich bin ja schon Vollprofi. Ja, was durftest du letztes Mal machen? Also ich habe letzte Mal gegen Easy Maultaschen gekocht. Das Video habe ich euch hier oben verlinkt. 15 Minuten? Holy. Okay, dann muss ich jetzt... Ja. Allein die Nudeln brauchen ja. Nee, 7 bis 9 Minuten. 7 bis 9 Minuten, das schaffe ich. Das ist easy. Ich habe natürlich bei meinen Nudeln nicht auf die Uhr geguckt, aber die brauchen auch noch. Oh ja, bei mir ist jetzt auch brutzelig. Mein Trick wird sein, ich rühre und dicke diese Soße jetzt schon an, bis sie die perfekte Konsistenz hat und klatsche sie dann in die Pasta. Wow, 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 wow. Ganz ehrlich, das ist doch einfach mal eine Käsesoße, jetzt schon. Julia, was gibt's so für Gerichte, wo du glaubst, dass die Challenge, sie zu veganisieren, so richtig, richtig groß wäre? Alles, was mit Bacon zu tun hat, Ja. finde ich am schwierigsten. Wirklich? Ja. Findest du Bacon einfach... Ich liebe Bacon, das ist meine Schwachstelle. Und ich finde es am schwierigsten, dieses krosse, salzige, baconhafte nachzubauen. Mich würde mal interessieren, was ist denn für euch die größte vegane Herausforderung? Vielleicht können wir das mal hier im Duell einbauen und euch zeigen, wie man das vielleicht lösen kann. Schreibt uns das mal unten in die Kommentare rein. Aber wie ist es bei dir eigentlich im Alltag? Weil bei mir ist es so, dass ich einfach immer mehr auf den Geschmack komme von kreativen Dingen, die man auch wirklich komplett pflanzenbasiert zubereiten kann. Das ist viel einfacher Oder? geworden als früher, auf jeden Fall. Aber die Auswahl einfach an Produkten wird doch immer größer. Haben wir ja gerade gesehen, als wir uns Sachen aussuchen konnten. Wir hatten nicht nur so die eine Option, mit der es vielleicht klappen könnte. Nee, wir hatten so 3, 4 gute Varianten, wo man sich echt überlegt hat, so, oh, das könnte ich so und so machen oder das könnte ich so und so machen. Ja, das stimmt. Es macht auch einfach immer mehr Spaß, vegan zu kochen, wenn die Auswahl größer wird an Rohstoffen. Boah, dein Bacon ist ganz schön geil. Habe ich nicht zu viel versprochen, ja? Nee, wenn du das jetzt noch in die Form von so einem langen Breakfast-Bacon hinkriegst. Und guck dir das mal an. Guck dir das mal an. Diesen Pilz, ich glaube, da geht was, oder? Ja, Einfach das in Scheiben. Stimmt. Das stimmt. Nein, ich habe das Nudelwasser abgekippt. Anfängerfehler. Das Nudelwasser war doch meine Basis für die Soße. Du hast doch noch nicht mal annähernd deine Nudeln gekocht. Ja, es wird halt sehr al dente. Alles gut. Also Carbonara hat ja eher so eine cremige Sahnesoße. Ich versuche das jetzt gerade mit Hefeflocken ein bisschen käsig zu machen und mit der Hafersahne ein bisschen sahnig. Und ein bisschen Senf als Geheimzutat. Zu welchen Zutaten greifst du, wenn du vegan kochst, am liebsten? Also ich nehme am liebsten Zutaten, die gar nicht unbedingt so tun, als wären sie Fleisch. Ja. Also wie zum Beispiel Pilze. Die tun ja nicht so, als wären die Fleisch. Aber wenn Ja. man sowas Herbes will, sind ja Pilze super. Die Zeit wird richtig knapp. Ich muss ein bisschen outside the box denken. Ich habe ganz sicher keine 9 Minuten mehr. Ich mache jetzt eine Sache. Das wird sehr vielen Italienern sehr wehtun. Oh Gott, bitte verzeih mir. Luigi und Antonio, die weinen jetzt gerade. Also so hat meine Oma die auch immer gekocht. Und dann frage ich mich, wie soll man die auf die Gabel kriegen? Also man isst dann mit dem Löffel. Ja, genau. Das war der Plan. Ja, mit Löffel. Meine Nudeln sind ja schon gar gekocht, deswegen kann ich schon mal abschmecken. Boah, schmeckt leider sehr lecker. Also ich bin ja kein Italiener, aber ich finde auch Nudeln brechen eigentlich fast eine Todsünde. Was sagt ihr dazu? Hat er überhaupt noch einen Sieg verdient? Schreibt mal unten rein. Jetzt noch ein bisschen aufräumen und dann anrichten. Jetzt oder nie einfach. Jetzt oder nie. Pastawasser. Guter Tipp für euch, Leute.
hebt euch doch was vom Pastawasser auf. Und wer sagt mir jetzt, man kann Pasta nur in richtig viel Wasser kochen? Gibt es hier irgendein Problem? Naja, außer dass das so kleine Babypastas sind. Aber das ist eine stilistische Frage gewesen. Okay. Pasta, Käsesoße. Was brauchst du denn jetzt noch so lange? Gut Ding will Weile haben. Man nennt es Qualität und Liebe zum Detail. Aber wir haben ein Timecap. Bisschen Hälfte der Petersilie da reinrühren. Oh ja. Langsam wird es ein bisschen schlotzig und so. Bisschen Le Bacon. Okay. Oh Gott. Und das Beste ist, ich weiß noch nicht mal, wie meins schmeckt. Weißt du, wie deins schmeckt? Hast du es abgeschmeckt? Ich habe meins mehrmals abgeschmeckt. Dann hast du mir auf jeden Fall was voraus. So, da haben wir unser Essen. Ja. Aber jetzt kommt das Entscheidende, Ja. das Probieren. Wir werden natürlich probieren, gegenseitig unser Essen. Ja. Und dann haben wir noch den Juror, unseren Food-Liebhaber, Chung. Ich habe Bock auf Essen, ich habe auch Hunger mitgebracht. Sehr gut. Sieht nach Spaghetti Carbonara aus, das Thema von heute, richtig? Hallo Chung, mein Lieblings-Food-Liebhaber. Wir haben hier eine wunderbare vegane Carbonara mit einer Miso-Kichererbsen, Käse-Cashew-Soße. Du hast es mir gleich angeboten, dann werden wir doch zu dritt einfach mal Na bitte. Andons Spaghetti Carbonara mit... Kräuter, Seitling, hör Carbonara, auf zu Bacon, labern. anleckerster Jetzt Pasta. wird probiert. Gebt euch auf jeden Fall den Bacon, Leute. Der Bacon, ja, ist ziemlich geil. Julias Gericht. Boah, sehen die cremig aus. Boah, nee, was lecker, ne? Die Vollkornnudel. Ich muss fairerweise sagen, ist echt auch geil. Die Spaghetti hat Biss, unten ist länger und es sind auch gut gewürzt. Me likey, 2 super Gerichte, die ihr da gekocht habt. Nun zur Bewertung. Wir haben 3 Kategorien. Einmal Ähnlichkeit zum Originalgericht, Ästhetik und zu guter Letzt der allgemeine Geschmack. Und in jeder Kategorie kann man bis zu 3 Punkte sammeln. Geil. Seid ihr gespannt? Ich fange mit der Kategorie Ästhetik an. Andong, dein Gericht hat für mich 1 Punkt gesammelt. Weil die Nudeln so klein sind. Julia, dein Gericht hat 3 Punkte gesammelt, weil es bunt aussieht, farbenfroh und sehr appetitlich. Ähnlichkeit zum Original. Julia, ich gebe deinem Gericht ganze 2 Punkte. Es sieht sehr nach Carbonara aus, finde ich super. Und Andong, ich muss dir leider 1 Punkt geben, weil du gebrochene Pasta drin hast. ich weiß, Das ist auch kein ich Original. weiß. Im allgemeinen Geschmack. Andong, ich gebe dir 2 Punkte. Julia, ich gebe dir auch 2 Punkte, weil geschmacklich sind beide auf einem hohen Niveau und ich kann mich nicht entscheiden. Wir fassen zusammen. Wir fassen zusammen und die Gewinnerin ist Julia in diesem Vegan Impossible. Chapeau. Fair Fight. Die waren auch wirklich verdammt lecker. Dankeschön. Wenn ihr dieses Rezept nachkochen wollt, haben wir euch das natürlich hier oben verlinkt. Und das von Andong haben wir euch natürlich auch verlinkt. Andong, ganz lieben Dank, dass du heute mitgemacht hast. Danke für die Einladung. Super cool. Mir hat es richtig Spaß gemacht. Ach, und vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und die Glocke zu drücken, damit ihr keine neuen Videos verpasst. Und dann sehen wir uns beim nächsten Duell. Gegen wen? I don't know. Müsst ihr gucken. Wir sehen uns. Bis dahin. Tschüss. Tschüss. Ich hab Bock auf das Essen. Ciao.